Arshwadam, Dakar Udam Chawa Wisas Tarsha Maga, Haul Guana, Dabi Udam Yaudan Mashudams Haucha. Guarpeti Gaujata, Yaudam Yauda Paja. Ciao zusammen und herzlich willkommen zur wahrscheinlich letzten Folge von Far Cry Primal Let's Play. Denn wir begeben uns ja da auf den Weg zur Höhle vom Ull und ich habe eine Vermutung, das wird wirklich die letzte Folge sein. Somit schreibt noch ohne einen Kommentar rein, was für das Spiel ich als nächstes für euch Let's Play. Es soll einfach alle Wünsche reinschreiben, alles reinschreiben, ich lese alles durch und dementsprechend werde ich dann mich entscheiden für ein neues Spiel oder was auch immer ihr für Vorschläge da bringen. Wenn es natürlich die letzte Folge ist, vielleicht auch die zweitletzte Folge, ich weiß es nicht. Also wir fangen jetzt an und sind auf der Suche nach der Höhle vom Ull. Und ich würde sagen, wenn es lange am Arsch ist, mache ich einen Cut und wir sehen uns kurz vor der Höhle und sonst schauen wir jetzt zusammen weiter auf dem Weg. Wir sind jetzt hier in der Udam-Heimat. Laufen wir schon da unten, ich kann da jetzt das Gegengift nehmen und jetzt bin ich da einfach mal durch. Zack. Jetzt haben wir da hier E. Oh, schau das an. Ja, einfach verschneite Leichen da. Aber wir. Okay, wir sind einfach für eine gewisse Zeit gehalten, wie das aussieht. Oh, da haben wir einen. Und. Pam! Daneben geschossen. Super. Jetzt aber, jawohl. Jetzt haben wir ihm den scheiß Headshot verpasst. Viel aufnehmen. Rotblatt, das braucht man gar nicht, aber ich probiere es gleich. Gleich auf. Braucht man aber nicht. So, haben wir da einen schwerlichen, langen Weg vor uns? Ich weiß nicht. Wenn ja, werde ich das jetzt vielleicht schneiden. Oh, nein. Da haben wir Gegner. Da haben wir Gegner, aber vielleicht werde ich es gleich schneiden, wenn es auch gleich zu langweilig ist. Oder wir sehen es durch, ich weiß es nicht. Aber wir sind wirklich in der Heimat von denen. Wo ist der? Wo ist jetzt der? Den Jägerblick einsetzen. Da unten ist er. Wo ist denn der? Der ist da oben. Ich verstehe es nicht. Ist das so wie da oben oder was? Hey? Da ist er. Und Hedy. In letzter Sekunde haben wir ihm wieder ein Hedy verpasst. Ah, schau, da sind's. Ha! Hedy, ciao. Weg mit dir, du Pussy. Und jetzt haben wir die Fähigkeit, zack. Fähigkeit, und das ist das, was ich auch wählen habe, wo ich vorher erwähnt habe. Und wir geben das. Zack. Mehr Lebensenergie. Das ist sicher wichtig. Das finde ich etwas vom Wichtigsten in so Games. Dass man immer genug Energie hat, noch genug Leben hat. Weil man vergisst sehr schnell, auf etwas zu achten, und dann ist man einfach mal tot. Ziehen. Ich treffe sie nicht da. Treffe sie nochmal nicht da. Aber weißt du, was scheiße ist? Wir haben unseren scheiß Säbelzahntiger nicht. Wieso haben wir den nicht? Finde ich ein bisschen komisch. Wieso haben wir unseren Säbelzahntiger nicht? Oh, fuck, zuerst mal töten und dann holen wir. Dann nachher nochmal schauen, ob wir den können holen oder nicht. Und nicht vorbeischiessen. Ich bin immer in der letzten Sekunde. Jetzt schauen wir noch mal, können wir denn den uns rufen? Ja! Wieso habe ich den nie gerufen gehabt? Hä? Jetzt ist der weg. Ist der vielleicht mal gestorben? Auf jeden Fall haben wir ihn jetzt. Und jetzt soll er angreifen, jetzt soll er uns auch. Weg mit der Pam. Angreifen die Bar. Pam! Komm, haben wir die, jawohl. Wow. Oh shit, wir müssen uns heilen. Das ist genau das. Hätte jetzt der Dings nicht gehabt, dann wären wir jetzt nämlich weg. Dann wären wir jetzt weg. Jetzt hat es uns nämlich genau diesen Strich gegeben. Und weg mit dir. Und jetzt heilen. Okay, es hat es gebraucht. Das ist genau das. Jetzt müssen wir unten durch, ha? Oder müssen wir oben durch? Nein, wir müssen schon nicht durch. Beste Kiosk ist der Beste. Nochmal einen umlassen. Auch gut. Da unten durch. Hey, wir sind. Wissen Sie? Nein, wir haben ja das mit der Eule. Das wäre wahrscheinlich eben doch schlau mit der Eule. Wir könnten mit der Eule vorgehen und die umlassen. Jetzt haben wir halt das mit der Eule nicht. Und mir ist eigentlich das auch wichtig, dass wir da mehr Lebensenergie haben, als so mit einer scheiß blöden Eule. Eule. Ja, mit einer blöden Eule auf die Udams losgehen. Ich denke, das ist schon besser, mehr Energie. Bisher ist es eigentlich gut gelaufen. Ich lerne aber auch schon wieder Deutsch zusammen mit Vokabular, hey, was es gar nicht gibt. Das ist einfach. Die speisen einfach die Ohren Leute auf. Schau mal, wie krank die sind. Ey. Jetzt holen wir sie einfach von oben runter. Da, komm. Sind wir? Nee, nicht. Wenn wir wirklich einfach unten durchlaufen. Das ist ja fast. Das ist doch eine Falle, hey. Doch, ne? Okay, wie kommen wir jetzt aber da weiter? Da rein? Da rauf? Weiß es nicht. Weiß es nicht. Also jetzt gibt es sicher einmal einen Cut. Jetzt suche ich mir da einen Weg und dann sehen wir uns, sobald ich da irgendwas bekomme bin. Das macht ja keinen Sinn, da sinnlos Zeit vergeuden. Ja, ich eigentlich nur müssen da oben rumlaufen, wo ich eigentlich zuerst war. Aber na, ist ja klar, dass man am Anfang zuerst richtig läuft, sich umentscheidet, das ist ein falsch gewesen. Jetzt hat es aber gerade geklappt. Oder so einer, der viel Energie hat. He? Legen wir unser Ding auf den los. Weil mit denen da können wir selber problemlos fertig. Denn die brauchen nämlich jeweils nur einen Schuss. Jetzt sind die schon tot. Zack, zack, zack. Wow. Wow, da kommen jetzt so jenste. Scheiße, du. Wow. Aber er lässt die schön um. Er lässt die schön um. Das sind die Besten. Zack. Oh, die schiessen von hure vielen Orten. Und was ich hasse, ist, wenn sie von oben runter schiessen. Hey. Zack, komm. Ey, bleib stehen, bleib stehen, bleib stehen. Bist? Muss sie heilen. Jetzt habe ich ein bisschen heilen. Ich will die doch. Und wir werden von dem scheiß Ding da angeschossen. Kann ich nicht heilen? Okay, lass. Ah, fuck, ey, heilen. Jetzt müssen wir uns heilen. Weil die die Scheiße werfen. Okay, ich hätte eigentlich das als Gegengift. Weißt du, das kann ich aber. Ich finde es eigentlich wichtiger, dass wir das sparen, vielleicht brauchen wir das später noch mehr. Wow! Ein Volltreffer da gegen uns. Komm, wir gehen ein bisschen hinter. Bestie heilen. So, jetzt heilen wir sie mal. Jawohl. Können wir noch mehr heilen oder heilt es das heilt sich aber vollständig? Jawohl. Zack, und jetzt. So. Bam. Schicken wir die Bienen auf sie los. Da tun wir ein bisschen viel herstellen. Kommen wir nämlich auch wieder. Schauen wir mal, wie schön die Bienen das machen. Schauen wir mal, wie schön die Bienen das machen. Und jetzt kommt noch unser Tiger da, der killt die auch noch. Zack, das war's. Hey, das ist einfach perfekt mit unserem Säbelzahntiger. Oh. Du, der das Horn. Der ist wichtig, dass wir den verwünschen. Der ist sehr wichtig, dass wir den verwünschen. Und jetzt müssen wir noch wieder unsere Bestie heilen. So. Auch wieder ein bisschen geheilt. Schau die grünen Augen an, hey. Die Augen des Todes. Und jetzt müssen wir da führen. Das Jägertal. Wir kommen hier von einem Tal ins andere. Hey. Oh, jetzt sind wir sehr nah hier an ein paar Leuten. Zack, bevor er das Horn geblasen hat. Bevor er das scheiß Horn geblasen hat. Mamsa, Saya, Leuchtfeuer. Zack, anzünden. Das holen wir uns, jawohl. Auch wieder getötet, sehr gut. Das sind die mit den Hörnern, die müssen wir umlassen. Die müssen wir umlassen. Komm, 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 komm. Hauen wir nicht ab. Jawohl, und das ist der letzte gewesen. Wir haben uns das Feuer hier erobert. Sehr schön, sehr schön. Leuchtfeuer erobert, jawohl. So, ich glaube, wir sind da kurz vor der Höhle vom Ul, denn da hat es jetzt überall Gegner. Da hat es auch ein paar einzelne Gegner gehabt, aber die habe ich gefunden, komm, die interessieren mich nicht. Und ich treffe einfach die Gegner nicht. Ey, komm. Das sind alles so scheiß Gegner, wo. Es sind hure viel und irgendwo schießt einer auf mich. Oder oben, glaub. Boah, shit! Und es wird einfach dunkel, es wird noch Nacht, dann sieht man noch weniger. Da oben ist einer, oder? Ey, wie viele Leute sind da? Scheiße! Ey. Zack, Headshot, sehr schön. Eben, und jetzt ist einfach Nacht. Jetzt ist einfach Nacht, wir kämpfen da in der Nacht. Zack, helf uns, helf. Oh, hat er uns jetzt zugesetzt. Und da nicht töten, aber das ist ein super schneller und ey, wir sind schon wieder verletzt. Schon wieder heilen. Ey, ich muss so abhauen. Wir gehen heilen, das ist schon nicht normal, wie viele da sind. Ey, wir sind da wirklich vor der Ulshöhle. Hey. Das ist schon heftig, hey, wie wir da jetzt gerade. Zack, tot, komm. Zack, tot, komm. Bestie heilen. Sehr schön. Zack, komm. Treffer, jawohl. Treffer. Und jetzt töte du ihn noch. Bam, komm. Die verträgen so viel. Mit dem Herz sind so heftig. Die mit dem Herz oben drauf, die sind so brutal heftig, dass wir wieder Munition einsammeln. Boah, okay. Klettern. Und da müssen wir her. Jetzt, ich glaube, wir sind da wirklich richtig. Wir sind da wirklich richtig. Wir sind da wirklich bei der Höhle. Jetzt laufe ich einfach hinein. Scheiß auf die Gegner, die da hinten sind. Ich glaube, wir sind echt in der Höhle vom Ul. Jetzt haben wir es, glaub, wirklich geschafft. In der Höhle. Oh ja, jetzt sind wir in der Höhle. Und jetzt müssen wir nach dem Ul suchen. Und ich tue mir jetzt einfach mal zuerst da ein bisschen heilen. Besten wir auch noch heilen. Vor dem Ganzen. Dann tun wir da herstellen. Haben wir voll, haben wir voll. Das brauchen wir eh nicht. Und jetzt sind wir voll in der Höhle drin. Schau mal. Haben wir einen. Bam. Tot. Sehr schön. Schön ins Nierli reingeschossen. Ich glaube, jetzt können wir nicht einfach. Führen wir da. Wenn wir da echt vorsichtig vorgehen, vermute ich mal. Dann, wenn wir da entdeckt werden, könnte es Ohren dumm kommen. Ohren dumm könnte es kommen und ich verschiessen noch. Oh. Komm lang. Komm. Wieso verschiessen? Ey, wieso verschiessen ich da? Hey, jetzt habe ich doch auf den geschossen. Hey. Jetzt, komm. Hey, das war jetzt richtig noobmäßig von mir gewesen, da, das. Ja, aber jetzt schau mal, jetzt steht er mir einfach im Weg. Weißt du was? Du und du den töten. Ist mir echt zu blöd. Ist mir echt zu blöd da. Gehen wir weiter. Oh, ich muss aber jetzt ein leislicher reden. Und noch ein bisschen näher, denn es war schon 10 Uhr. Also muss ich leislicher reden. Das ist ein bisschen blöd, aber ich hoffe, ihr hört mich gleich noch. Genug gut. Checkpoint erreicht, das ist wichtig. Wir sind immer noch auf der Suche nach dem Ul. Zack, den haben wir. Wichtig sind die einfach, die die hohen Dings anzeigen. Ach, da oben ist einer. Nein, das ist wieder so einer, wo. Auf den setzen wir unseren Tiger. Da rundum gehen ein bisschen. Wahrscheinlich ein Fehler von mir gewesen, dass ich auf der anderen Seite geschossen habe. Oh. Oh, der von hinten. Glück zeigt es manchmal das auch an. Hey, das ist echt etwas Gutes, echt wichtig. So, da, Pfeile sammeln. Zack, zack, zack. Wow, das sind immer noch mehr. Ah, haben wir den. Oh, wo sind die? Ja, zeigt dir überall an, weißt du, dass sie sind und du siehst sie nicht. Da ist er. Oh, der hat jetzt noch ein scheiß Gas gegeben. Ah, nehmen wir an. Wow, der ist heftig, das ist der heftig. Aber wenn wir da wirklich in der Ulhöhle sind, dann müssen wir noch ein bisschen warten mit denen, dass wir die einfach mit Dings missbrauchen da. Weg, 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 weg. Weg. Zack, und jetzt haben wir ihn. Jawohl. Weglaufen da. Oh, shit. Shit. Haben wir sehr viel einsammeln. Zack. Nächste, gerade ein Headshot. Nein. Fuck, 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 der lebt noch. Ich muss heilen, ich muss heilen. Oh, shit, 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 shit. Shit, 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 shit. Dann muss man weglaufen, immer weglaufen, weil die jetzt näher kommen, braucht so viel Abmehlung, was sie brauchen. Die mit den Herzen, die sind so heftig. Ja, wie ich weiss, das Beste ist tot, wir sie wiederbeleben. Wenn wir sie wiederbeleben. Wo der Bär? Für etwas haben wir ihn ja. Also holen wir doch unseren Bär. Mal schauen, was der uns so bringt. Da haben wir ihn. Schauen euch da an. Schauen euch das Vieh an. Zack, Eddie. Vorsichtiger mal vorgehen, Jürg. Einfach mal vorsichtig vorgehen. Einfach mal sinnlos stürmen. Weißt du, das ist genau das Problem wie vorher. Jenst diesen Gegner und man muss sich jetzt eigentlich schon vorheilen wieder. Ull. Ull. Scheiße, da ist Ull ist da. Sind sie so? Ja, wir sind wirklich jetzt beim Ull. Und da nehmen wir die da. Ja, der Ull werden wir nämlich genau die brauchen. Wir sind beim Ull. Wir sind beim Ull. Doch, das ist er. Jetzt ist der Endkampf, Jungs. Wir sind im Endkampf. Wir lassen den Bär ein bisschen auf den. Wie bitte? Wie bitte? Der hat noch... Willst du mich verarschen? Der hat den Bär gerade so getötet. Mit einem Schlag. Hey, und schau mal, was der Ull braucht. Der braucht ja jenste Sache. Hey, shit. Hey. Da oben ist auch noch einer, weißt du, das ist nicht der Witz. Die sind auch noch... Die Wichser sind auch überall. Warte, das noch herstellen. So, zack. Ein bisschen abhauen da. Zack, holen wir ihn. Wenn nicht, aber hey, der Ulf, der braucht ja hure wenig. So, zack, ah, hure wenig, der braucht hure viel. Aber der hat unseren Bär einfach mit einem scheiß Schlag. Aber das schadet ihm schon. Das schadet ihm schon. So, wir haben ihn grad bald, wir haben ihn grad bald. Zack. Bumm. Nein. Der macht ihm auch nicht unbedingt fast kein Ding. Komm. Ich habe etwas herausgefunden, wir müssen da auf die Dinger schiessen, wenn er unten dran steht. Fangen wir mal. Ah, jetzt ist er noch zu weit weg. Aber jetzt kommt er dann. Und ah, er kommt da durch. Schade. Aber das habe ich ein bisschen, ziemlich spät halt erst herausgefunden. Das ist ein bisschen schade, weil das hätte ich, glaub, die ganze Spielzeit auch verkürzen können. Ah, jetzt ist das natürlich da nicht mehr. Aber hey, wir haben ihn. Hey, jetzt ist er tot. Jetzt ist er dann tot. Aber er hat keine Energie mehr, der ist doch tot. Fang das an. Nee. Was letztes Speer und dann. Aber der hat doch keine Energie mehr. Was muss ich noch machen? So, jetzt habe ich mal den Bär geholt und vielleicht bringt der uns ein bisschen etwas, aber der kriegt wahrscheinlich einen Schlag auf ihn und dann ist der tot. Schau das an. Nee, du musst ihn angreifen. Der Bär hat Angst vor ihm. Schau ihn das an. Jawohl! Der Bär! Der Bär hat ihn für uns gekillt! Jungs, der Bär! Der Bär ist von hinten gekommen und hat ihn für uns gekillt. So geil! Wir haben den Ull! Wir haben den Ull! Ist das sein Sohn, oder? Nuul Mari. Ey, spinnt der? Jetzt der Wama. Der ist sein eigener Kind töten. Eben. Ist ein bisschen Intelligenz hast du noch. Udam Swargarti Bimari. Winja Palumansi. Waifa. Slaka. Er ist jetzt töten und jetzt soll ich für ihn beschützen. Ist so nicht ganz putzt, Junge. Aber wir sind nicht dumm, und wir sind fürs Leben und nehmen natürlich das Baby. Schlau Dragwash. Und dann der Tod von Ull. Sieg! Hey, wir haben es geschafft. Wir sind am Ende. Guama! Guarpati Guama! Ul Marwa Hassa! Hu! Mi sich aus Bertha. Sanjaus. Nashwa. Ber. Schaus, Mann, Mann. Bashayu! Bashayu! Wenjai. Palhuman se daftataka. Nu Udam Ninja Dwaya. Hu Schlawata. Tan hitushish? Ay kuspa marwa winja. Sasash. Was für eine heftige Schlussszene haben wir gehabt nach dem brutalen Kampf gegen den Ull, wo unserer Bär der entscheidende Todestag 18 Schläge angebracht hat. Ich hoffe, euch hat die Folge gefallen und ihr lasst einen Daumen nach oben da. Und ich hoffe, euch hat die ganze Serie gefallen, denn das ist die letzte Folge. Es gibt kein Far Cry Primal Let's Play mehr. Nur noch die blöden Nebenmissionen habe ich keinen Bock mehr. Das Spiel ist am Ende, hat Spaß gemacht mit ein paar Durchhängern. Jetzt liegt es an euch. Schreibt unten in Kommentare rein, was ihr als Nächstes gesehen, welches Spiel habt, irgendwelche Wünsche, schreiben es rein, alle möglichen Ideen, die ihr habt. Unten in der Kommentarbox reinschreiben, ich werde mir alles durchlesen und dann entsprechend natürlich entscheiden. Mehr muss ich gar nicht mehr sagen, also danke vielmals fürs Zuschauen, fürs Aushalten, die ganze Serie. Ich mache jetzt den Schlusspunkt für die Serie ganz komplett Ende. Es ist fertig, hammergeil. Ich wünsche euch somit einen schönen Tag, einen schönen Abend oder einen schönen Morgen. Ciao!